Wer bin ich und was für Videos wird's auf dem Kanal geben, das alles nach dem Intro. Sali zusammen, merci, dass ihr eingeschaltet habt zu meinem ersten Video. Ich hoffe, ich versau das Video jetzt nicht zu fest. Ist ein bisschen komisch, vor der Kamera stehen und einfach mit einer Kamera reden. Auf jeden Fall fangen wir an. Ich heiße Benny, bin 24, komme aus Zürich und mache seit 5 Monaten intensiv Fitness. Fitness ist für mich in diesen 5 Monaten zu einer kleinen Leidenschaft geworden. Und da habe ich mir gedacht, wieso das, was ich jetzt gelernt habe, meine Erfahrungen, nicht einfach weitergeben an andere Leute. Auf jeden Fall habe ich mir ein paar Sachen überlegt, was ich so auf dem YouTube-Kanal machen werde. Unter anderem habe ich mir überlegt, zum Beispiel Fitness Basics könnte ich machen. Dort wird es vor allem darum gehen, für Anfänger oder für Leute, die das erste Mal ins Fitness gehen, dass wir von Grund auf zeigen, was zum Beispiel wichtig ist im Bereich Fitness, Tipps geben, meine Erfahrungen mitgeben und denen den Einstieg ein bisschen erleichtern. Dann will ich unbedingt Fitness-Vlogs machen. Ganz wichtig für mich persönlich, auch zu meinem Fortschritt gesehen, dass ich ein kleines Training aufnehme, ein bisschen etwas erkläre, ein paar Übungen zeige. Und dann will ich auch einzelne Videos machen zu Übungen, die Übungen richtig erklären, zeigen, wie man die Übungen richtig ausführt. Neben den ganzen Fitnessvideos will ich vielleicht eventuell private Vlogs machen, da muss ich aber noch schauen, ob ich Zeit für das habe und ob es sich überhaupt lohnt, weil mein Leben jetzt nicht unbedingt gerade das Spannendste ist. Ich hoffe, das erste Video hat euch gefallen. Und auf jeden Fall, es wird demnächst mehr Videos geben, neue Videos. Und falls ihr kein Video verpassen wollt, dann lasst ein Abo da. Auf jeden Fall, bleibt fit, mir hört sich.